Es ist offiziell Regenzeit in Saigon und als ich vor 2,5 Jahren hergekommen bin, habe ich es mir ziemlich schlimm vorgestellt. Aber eigentlich ist es gar nicht so schlimm, weil meistens die Sonne scheint und erst am Spätnachmittag es groß regnet. Danach wird es auch deutlich kühler und abends kann man dann eigentlich auch schon entspannt unterwegs sein. Mittlerweile habe ich mich schon an die Regenzeit gewöhnt und man verbringt schon mehr Zeit automatisch zu Hause, macht sich einen Kaffee und erledigt einfach mal Dinge, die sonst liegen bleiben. Und genauso sieht der heutige Tag bei uns so aus und wir machen uns erstmal einen Bagel.